Mit der vorderen Platte einen Schritt mit Gewicht. Die Ferse wird nicht benutzt. Tap oder Touch. Ein Schritt mit der vorderen Platte ohne Gewicht. Toe. Ein Ton mit der vorderen Kante des Fußes. Es wird nicht die ganze Platte benutzt, nur die Spitze. Ball oder Ball Drop. Der vordere Vorfuß wird nach unten gedrückt und erzeugt einen Ton. Heel mit der Ferse aufsetzen. Immer mit der ganzen Ferse einen vollen Ton. Dig. Ein Ton mit der Ferse, allerdings nicht mit der kompletten Platte, sondern ausschließlich mit der hinteren Kante. Brush. Der Brush ist ein Schritt, in dem das Bein aus der Luft heraus nach vorne, unten bzw. von vorne unten nach oben wieder bewegt wird. Brush forward oder brush back. Vor oder zurück. Das Bein geht dabei nicht hinter das Standbein. Pick oder Spank. Kommt aus einem Dig heraus und dann kommt ein Brush Back. Scuff. Ähnlich eines Brush Forward, nur dass diesmal nicht die vordere Platte, sondern die Ferse dafür benutzt wird. Hop. Ein Sprung, Absprung und Landung auf dem gleichen Bein, ausschließlich mit dem Ball, die Ferse wird nicht benutzt. Hamp. Sprung mit dem gleichen Bein, Absprung, ausschließlich auf dem Ballen, landen im Stamp auf dem ganzen Fuß. Leap. Sprung von einem Bein auf das andere, ausschließlich auf den Ballen, die Ferse wird nicht benutzt. Lamb. Sprung von einem Bein auf das andere, Absprung auf den Ballen, landen auf dem ganzen Fuß. Jump. Mit beiden Beinen gleichzeitig vom Ballen abspringen, auf dem ganzen Fuß mit beiden Beinen landen.